Yo, servus Leute, was geht ab? Willkommen heute zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Heute geht es nicht um den E36, heute geht es um den F31 von einem Kollegen. Ich nenne das mal das Ganze ein Tag in der Hobbywerkstatt. Heute machen wir mal dem Patrick sein Auto. Das Ganze, was ich jetzt aufnehme, spreche ich nochmal, weil beim ersten Mal habe ich es verkackt. Ja, auf jeden Fall. Heute ist ein anderer Tag, wo ich ein anderes Video drehe, aber ihr seht das Video vom Patrick. Wird ein witzigeres Video, geht mal um was anderes. Das Ding ist so brachial tief von ihm. Also ich bin echt gespannt, wie es ankommt. Und jo, dann schauen wir uns mal den ganzen Spaß mal an. Also, heute haben wir hier von einem Kollegen die Karre da. Den haben wir schon ordentlich tief gelegt. Der sieht richtig sexy aus. Hier. Von Patrick. Da schauen wir heute mal wieder nochmal nach dem Fahrwerk, das wir eingebaut hatten, weil er ein wenig schleift. Und Frontspoiler kommt nochmal neu drauf. Ist schon abgefahren worden, ja, das neue Satz ist schon da. Und Heckdiffuser machen wir mit ABE rein und die Seitenflaps, damit die Karre natürlich komplett legal ist. Es ist sowieso schon frech, Alter. Wie tief die Karre ist, das ist geisteskrank. By the way eingetragen schon. Ja. In der Tiefe. In der Tiefe, also ihr müsst euch das mal anschauen, das ist wirklich geisteskrank. Das ist eingetragen. Also der steht richtig sexy da. Ihr sehen könnt, das war übelst der Krampf, die Karre auf die Hebebühne zu bekommen. Das ist halt übelst Scheiß. Wir haben auch erstmal fast 4 Bar auf die Reifen drauf, damit wir die Scheiße überhaupt drauf bekommen. Ja, immer mit 2 Holzbalken mindestens hier in der Hebebühne. Jetzt sollte das Ganze reibungslos funktionieren. Gerade angegangen? Ja. Also wir machen jetzt die Reifen runter, weil der gute Patrick hat ein geiles Klopfgeräusch beim Fahren, was richtig geil ist. Ja, bekanntes Problem bei den Fahrwerken tatsächlich. Aber wir wollen mal gucken, ob da irgendwie ein Lösungsansatz vorhanden ist. Wir haben hier Low-Tech Mega Low, Variante 3. Mega low. Mega Low, Habibi. Aber Bruder, der ist tief. Also hier haben wir das Low, Super Low. Mega Low. Federwegs. Wie viel hatten wir reingemacht? 3 oder 4? 3 Stück pro Seite haben wir drin. Okay, 3 Stück sind auch drin. Ja, ich dachte zuerst, vielleicht ist der draußen. Ja, der Patrick hat das gute Fahrwerk gebraucht gekauft und da war ein altes Domlager drin. Und ich vermute sehr stark, dass es an einem Domlager ist, weil dieses Lager ist einfach ums Verrecken nicht rausgegangen. Also das heißt... Wir haben jetzt das alte Domlager wieder verbaut, weil die Schraube absolut nicht aufging. Ja, das heißt, beim nächsten Mal müssen wir die rausnehmen, aufflexen. Genau. Und dann ins neue Domlager rein. Hier sieht man auch schon oben, dass da einige Schleifspuren sind. Da müssen wir gleich mal ein wenig bearbeiten hier. Einfach wegschleifen, dann passt es schon. Mit der Flex. Mit der Flex. Also wir haben den Fehler, glaube ich, gefunden. Das ist hier die Koppelstange. Das, wie man hier sehen kann, das Gewinde ist nicht mehr das Geilste. Wie oft haben wir das Fahrwerk? Ja, wir haben 4-mal? einmal Federn gemacht, einmal anderes Gewindefahrwerk und jetzt das, also 3-mal. Ja. 3-mal. Ja, die lag gerade einfach mitten im Rathaus drin. Man hätte natürlich auch neue Muttern und neue Koppelstangen reinmachen können, aber wir sind Sparfüchse. Genau. Also nicht zu empfehlen. Wer billig kauft, kauft meistens 2-mal. Oder wer keinmal kauft, kauft. Irgendwann muss man kaufen. Irgendwann muss man kaufen. Digga, das musst du mal genauer hinfilmen. Sieht man das? Ja, muss ich mal. Ja, da hat es die Mutter komplett. Das sieht man sehr gut. Ja, krass. Krass. Ja. Immer ein unerwartetes Abenteuer hier. Tuning. Ihr seht den Diffusor. Und jetzt schaut euch mal den hier an. Es sieht einfach 1:1 identisch aus. Es ist der identische Diffusor. Einer kostet 50 €, der gerade verbaut ist. Der hat einen Aufkleber drauf und hat Zulassung, kostet 150. Das muss man sich mal aus der Zunge zergehen lassen. Ey. Willkommen in Deutschland, Alter. Wegen diesem Sticker zahlst du... Das Dreifache. Und es ist wirklich genau dasselbe Bauteil. Es ist so krank, Digga. Es ist so krank. Da sieht man mal, wie Geld gemacht wird hier, ne? Am liebsten würde ich den Sticker jetzt einfach von hier da runterkleben, aber wir schauen erstmal, ob der von der Passform einfach besser passt, weil... Ja. Gleich mal hier hin. Ich weiß nicht, ob man das sieht. Der schaut hier so ein bisschen minimal raus. Ja, der hat nicht die perfekte Passform. Auf Video kommt es sogar gar nicht so rüber. Aber ich meine jetzt mal ganz ehrlich, ob ich jetzt 50 € und 150 € bezahle, Alter. Das ist ein Riesenunterschied. Geisteskrank, ehrlich. Den Seitenflap haben wir auf der anderen Seite runter gemacht. Schön sauber gemacht. Hier ist ein bisschen Lack mitgekommen, wie man hier sehen kann. Und da waren auch noch Klebereste. Patrick ist vorne am Schleifen.
Und jetzt machen wir den neuen ran. Dann haben wir hier nochmal so einen Vergleich. Der neue, der geht so in den Diffusor mit rein. Das ist der alte, ohne ABE. Der hat eine ABE. Preisunterschied. Gar nicht mal so viel, da 30 Euro ungefähr. Mit AB 30 Euro teurer. Ja. Krass. Ja, man denkt gar nicht, die Scheißdinger sind auch ewig teuer. Ja, dann kostet wahrscheinlich in der Produktion 1 Euro, wenn überhaupt 10 Cent wahrscheinlich so ein Plastikteil. Jetzt. Also was wichtig ist, nicht, dass sie da mit einem Schraubenzieher oder so reingeht. Dann nutzt sie auf jeden Fall irgendwie so einen Kunststoff. Um die Scheiße rauszubekommen. Ja, guckt euch den Spaß hier an, Alter. Wie Butter geht das ab. Hoffentlich geht der andere wie Butter rein. Das hoffen wir, ja. Für den Preisunterschied wäre es nicht schlecht, ne? Digga, muss. Digga, hängt der jetzt an einem Clipser oder? Oh. Jawohl. Schupper. Wie man sehen kann, das ist echt krass. Das sind 1:1 dieselben Teile. Ja. So machen Leute Geld. Digga, das ist krass. Ja. Mit und ohne Zulassung. Also, jetzt haben wir die Seitenflaps ran. Also wir sehen können, hier ist ein wenig locker. Da machen wir noch eine Schraube rein, beziehungsweise eine Niete. Bauen wir nochmal durch. Hier, da muss ich ehrlich sagen, der sitzt viel besser als der günstige. Okay. Aber jetzt 100 Euro mehr auszugeben. Ja. Das Reinmachen war halt beim billigen wegen Krampf, ja, muss man Das war sagen. geisteskrank. Also da musst du drücken, ziehen und die Clipser von außen und innen und hier und da. Also hast du schon deutlich länger gebraucht. Hier bist du ran, hast eine schön rein. Gut, wenn du legal fahren willst, würde ich auf jeden Fall den mit ABE empfehlen. Wenn du jetzt, keine Ahnung, nicht so viel Kohle hast, dann ein bisschen mehr Arbeit investierst, dann nimm den billigen. Scheiß drauf. Das ist, du bringst den genauso an wie den anderen. Hauptsache ist, dass er halt fest ist. So. Das ist sowieso Quatsch, dass du für einen Diffusor eine ABE brauchst. Ja, das ist halt. Ja, okay, gut, ich verstehe, wenn du so einen hast, ne? Der jetzt, keine Ahnung, gibt's ja für einen E36, was weiß ich. Ewig weit rausstehen, so Bodykit-mäßig, aber. Für den Scheiß, Digga, easy. Aber sieht schon, ich finde den geiler. Vor allem, dass hier die Seitenflaps, hier, der geht auch hier so rein und dann hier nochmal so in den Diffusor. Das ist ein stimmigeres Bild, finde ich. Sieht auf jeden Fall, finde ich jetzt schon, sieht man zwar nicht so viel, aber sexy aus. Genau. Tuning. Tuning. Boah, kriegst du Backenfutter, Junge. So, um die neue Frontlippe ranzumachen, müssen wir jetzt erstmal noch ein paar alte Nieten entfernen, die noch drin stecken. Erzähl mal, wie du deine alte Front runtergemacht hast. Ja, die alte Front habe ich kurzerhand mit dem Werkzeug Schuh einfach abgetreten. Schuh, Digga. Genau, ja, war der einfachste Weg. Jetzt müssen wir halt nur noch die Nieten rausmachen. Und dann geht's weiter. Jo. Bin ich on cam? On cam. Also, der Patrick, der hat hier schon die Klebestreifen drauf gemacht. Ich hätte es anders gemacht, aber jeder macht es. Wie hättest du es gemacht? Sag doch mal. Ich hätte es zuerst hier unten rein. Also warte, ich zeig's euch gleich. Hier. Ich hätte die hier reingeklebt Okay. und dann hätte ich sie drauf gemacht. Aber so geht's auch. Das sieht man ja. Ja, Fast wie angegossen. die erste Wir Hälfte haben haben wir das- schon dran. Wir haben das Glück, leuchten wir hier runter. Hier sieht man ja die Nieten. Genau, dass wir ja schon die Löcher vorgebohrt hatten. Von der letzten Frontlippe, Von genau. der letzten Frontlippe, weil die wurde ja schon abgefahren. Und wir haben jetzt genau dieselbe, oder? Ja, ist genau dieselbe. Ja. In der Mitte lassen wir jetzt erstmal noch offen, damit wir das andere Teil justieren können irgendwie. Das sind nämlich zwei Teile. Normalerweise, ich kann es dann euch mal bei meinem zeigen, da ist es ein Teil. Ist ein bisschen komplizierter dann ranzumachen, weil dann klebst du die erstmal so mit Klebestreifen fest, dass du schaust, wie genau sie passt. Hier gut, die Front ist schon ein bisschen über angefahren. Ja, Dann nehmen wir einfach die alten Löcher, weil im Endeffekt, vielleicht bohren wir ein, zwei mehr. oder machen noch ein, zwei Schrauben dazu vielleicht. Haben wir beim letzten Mal auch gemacht. Genau. Und dann ist alles fresh. Oh. Also wenn das nicht hält, dann weiß ich auch nicht. Nieten und geschraubt. Ja, wir haben jetzt noch mal einige Schrauben mehr reingemacht, da durch die schon vorhandenen Löcher natürlich alles wegen ausgeleiert ist und auch nicht mehr so perfekt hält. Kennt man Aber ja, ne? So oft reingesteckt, ist halt ausgeleiert. genau. Aber jetzt sollte das auf jeden Fall nicht mehr abfallen. Also, wir sind jetzt fertig mit der Karre. Getriebesand aufgefüllt, Blinkerflüssigkeit aufgefüllt, Frontlippe haben wir schön mit Heißkleber festgemacht. damit der TÜV sich auch nicht beschweren kann. Genau. Was? Die Räder haben wir mit Nägel festgemacht. Genau, mit Nägel und Sekundenkleber. Leute, wisst ihr, wie man heutzutage tiefer legt? Wie man die Luft aus den Reifen macht? Der braucht schon Luftfahrwerk, Alter. Ja, wir haben Luftreifen.
Also, jetzt Spaß beiseite. Wie gesagt, jetzt wieder ein Frontspoiler drauf. Sieht echt geil aus. Allgemein die Optik schön. Hast du schön gemacht, Patrick? Du auch? Wie gesagt, der steht halt so crazy geil da. Das ist echt richtig, richtig schön. Schön. Und der neue Diffusor, genauso wie der alte, nur jetzt die Seitenflaps, das sieht man hier so ein bisschen. Die gehen ein bisschen in den Diffusor rein. Sieht schon sehr, sehr geil aus. Hier ist immer ein bisschen kritisch. Die Karre so tief. Der steht so geil da, das ist echt. Ja, und jetzt will ich euch noch mal was zeigen. Also wie man hier sehen kann, ist ein bisschen schade bei der Karre. Der ist halt hier so zweigeteilt. Ist nicht so geil. Bei mir ist er halt in einem Stück. Und da muss ich ehrlich sagen, ist ein bisschen unangenehmer beim Anbringen. Die muss man fixieren, wenn man vor allem alleine ist. Mit Klebeband oder so. Auf jeden Fall 2 schöne Schmuckstücke. Meiner ist nur ein bisschen zu hoch. Sind nur Federn eingebaut. Schöne Karren. So, und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann folgt mir, schreibt in die Kommentare, liked das Video, aktiviert die Glocke und wir sehen uns beim nächsten Mal. Peace out.